Sachen an, dann schreiben wir an das Landratsamt und so weiter. Die genaue Adresse haben Sie drüben auf der Gemeinde. Ja, ja. So, dann fangen wir an. Meine sehr geehrten Herren. Na, halt, für die gelangt „meine Herren“, sehr geehrt wirklich nicht. Was glauben Sie eigentlich? Was meinen Sie eigentlich, wer Sie sind? Meinen Sie, die Steuern werden dafür bezahlt, dass Sie im Büro Ihre Hosenboden durchwetzen können? Meinen Sie vielleicht, Sie haben einen Trottel vor sich? Genau so schreiben Sie es. Meinen Sie, Sie haben einen Trottel vor sich? Jawohl. Mir ist es unverständlich, wie es Ihrerseits zu dieser Trassenführung kommen konnte. Zu dieser Trassenführung kommen konnte. Ja. Wollen wir nicht weiterschreiben, Herr Bürgermeister? Selbstverständlich, ja. Aber sagen Sie es bitte, wenn ich vielleicht zu schnell diktieren sollte, gell? Ich komm leicht mit. Gut, also, dann packen wir's wieder. Markus? Was tust denn du da grad? Tu mich nicht rausbringen, Sophie. Ich muss jetzt diktieren. Meine Sekretärin, die stenografiert das, was ich ihr jetzt diktiere. Deswegen musst du aber nicht so nah bei ihr dort stehen. Das geht von weiter hinten auch. Was redst denn schon wieder? Sag doch gleich, ich soll auf die Straße rausgehen und beim Fenster reinschreien. Das verlang ich ja nicht. Aber so nah musst auch nicht dastehen. Sophie, du hast noch nie diktiert, also weißt du nicht, wie schwer das ist. Aber bitte, es ist jetzt weit genug. Na, bisschen weiter könnt nicht schaden. Liebe Zeit. Jetzt geht's nimmer weiter. Ist so weit genug, ja? Jetzt schaut's grad so aus, wie wenn ich Angst hätt vor meiner eigenen Sekretärin. Du und Angst. Ich hab Angst. Aber andersrum, gell? Ja, bitte, diktier doch weiter. Ich möchte auch was hören. Also machen wir weiter. Muss ich das auch schreiben, das Äh? Herrschaftszeiten, wenn du da herin bist, dann fallt mir nix ein. Jetzt sei so gut und geh wieder naus. Das kann dir passen. Sophie, wenn du da hier sitzt, dann bin ich einfach gehemmt. Ach, gehemmt bist du. Du musst doch einsehen, dass ich bei der Arbeit nicht gestört werden darf. Freilich seh ich das ein. Herr Bürgermeister, wenn ich Sie daran erinnern darf, dass der Inhalt des Briefes geheim bleiben muss. Fräulein Anna, gut, dass Sie mich daran erinnern. Hätte ich beinahe vergessen. Also, Sophie, jetzt hast du's gehört, jetzt geh naus, gell? Geh, geh, geh. Was soll denn da schon geheim sein an dem, was du da diktierst? Du möchtest mich nur draußen haben, das ist alles, gell? Möcht nicht wissen, was dann alles geheim ist. Mei, redst du ein Blech zusammen. Wenn ich sag, das ist geheim, dann ist es so. Es ist einfach so, dass du als Frau nicht alles wissen musst. Natürlich darf ich nicht alles wissen. Aber einen geheimen Brief schreibst du. Meinst, ich bin so dumm und glaub das? Wenn ich sag, der Brief, der ist geheim, dann ist es auch so. Ich als Bürgermeister, ich habe meine Amtsverpflichtungen. Aber dein Fräulein Anna, die darf schon alles wissen, gell? Ja, das ist ja ganz was anderes. Ja, Fräulein Anna ist dazu verpflichtet, dass sie schweigt. Ich sag auch nix. Mei, seit wann kannst denn du das? Komm jetzt zu mir, jetzt geh weiter. Markus, ich sag das. Ich pass auf. Ja, ja, ja. Manchmal ist ein Kreuz mit meiner Frau, gell? Sie traut Ihnen wohl nicht, hä? Ja, ich weiß auch nicht, warum. Bitte machen wir weiter. Wo sind wir stehen geblieben? Mir ist es unverständlich, wie es Ihrerseits zu dieser Trassenführung kommen konnte. Ja. Ich als Bürgermeister empfinde es als unverständlich und ersuche Sie dringendst, na, halt einmal, das streichen wir. Ich verlange eine nochmalige Überprüfung Ihrer Fehlplanung. Jawohl, ha, Fehlplanung ist gut, gell? Da werden se die Köpf wieder zusammenstecken, diese Bürokraten. Schreiben Sie noch „Mit freundlichen Grüßen“, obwohl freundlich können Sie auch weglassen bei denen. Einfach Gruß aus, das wissen Sie selber dann, gell? Ja. Ich schreib den Brief sofort und bring ihn dann zur Unterschrift, gell? Das ist recht. Fräulein Anna, noch was. Ja? Sie arbeiten zwar noch nicht lang bei uns auf der Gemeinde, aber ich muss sagen, ich bin wirklich sehr zufrieden mit Ihnen. Ich arbeite mit Ihnen sehr, sehr gern zusammen. Das freut mich aber. Ja, mich erst und mich erst. Also, hat die ein Gangerl, Sachsen, die Dominella. Nachschauen tust du also doch, gell? Ich wollte bloß schauen, ob's auch gut über die Straße kommt. Ach Gott, das arme kleine Maderle. Nächstes Mal nimmst du es beim Hanterl und führst es über die Straße, damit ihr nichts passiert. Na, redst du vielleicht einen Schmarrn zusammen, glaubst du das? Wenn man Angestellte hat, Untergebene, dann ist man doch verpflichtet, dass man sich um sie auch kümmert. Du, mein Lieber, um diese Clara hast du dich damals auch gekümmert, aber in einer ganz anderen Weise, gell? Kommt schon wieder mit dieser Clara daher. Das hast mir doch schon 10-mal verziehen. Aber vergessen hab ich's nicht. Geh, geh. Ah, das ist Richtig recht. Dass se gleich alle zwei antrifft. En Wirt und die Wirtin. Was gibt's denn? Da geht's her, probiert's einmal die Weißwurscht. Die Haut hab ich schon abgezogen. Ha? Und? Was sagt's jetzt da dazu? Der ist ja voller Wasser. Ah, und Geschmack hat's auch keinen. Ja, das hab ich auch festgestellt. Bei der Wurst ist mit allem gespart, nur nicht mit dem Wasser. Der Lumpenmetzger, der Pfleiderer, wenn wieder kommt, gell, dann sagt's zu ihm, er soll seinen Zuleitungshahn nicht so weit aufdrehen. Der Bazi möcht auf einmal reich werden. Er schmiert doch die Leit schon mit seinem Viechhandel aus. Und jetzt fangt er mit der Wurst auch noch an. Am besten ist, ihr schickt's ihn gleich zu mir nei in die Küch, gell? Dann hau ich ihm mit dem Spülhader noch so en Goschen rum, dass er nimmer weiß, ob er ein Mandel oder ein Weib ist. Du, das sieht dir wirklich gleich. Ja, meinst du, ich mach en Spaß? Zenzi, wart einmal. Heit auf Nacht sind 20 Schweinsbraten bestellt, gell? Ja, ist schon recht, Wirtin. Dann machst du als Nachspeise dazu einen Obstsalat. Ist schon recht, Wirtin. Mach aber die Fleischportionen nicht zu groß, dann bestellen sie hinterher vielleicht noch Würstel nach, gell? Ist schon recht, Wirtin. Ist schon recht, Wirtin. Sag einmal, bist du aufgezogen? Mei Wirtin, ich möcht di hören, wenn ich sagen tät, es war mir nicht recht. Weißt, Wirtin, wenn mir was nicht passt, dann denk ich mir meinen Teil. Und Gedanken, die sind ja zollfrei, gell? Also nicht vergessen, gell? Am Pfleiderer gleich zu mir naus in die Küche. Ja. Die Gedanken sind frei. Unser Zenz hei, immer noch wie eine Junge, geht als wie ein Junge, gell? Sag einmal, schaust der Zenz auch schon nach? Ja, sag einmal, möchtest vielleicht mit der Alten jetzt auch noch eifern? Herr Bürgermeister, wenn Sie bitte gleich unterschreiben. Oh, sind schon fertig mit dem Brief? Ja, ja. Ja, das ist aber schnell gegangen, hä? Dafür ist sie ja auch eine Sekretärin. Wunderbar. So, sehr schön. Der Brief, der schaut was gleich. Ja, der hat Stil, das muss ich sagen. Wunderbar. Wenn Sie nur zufrieden sind. Ja. Halt einmal, haben Sie das dringendst geändert? Ja, freilich, schauen Sie, da steht's, gell? Jawohl, ich verlange, jawohl, Briewarm steht's da. Ja. Ich weiß schon, wenn man den Brier da kommen muss, gell? Grüß euch Gott beieinander. Ja, Pfleiderer, du kommst grad recht. Ja. Fräulein Anna, den Brief lassen Sie bitte sicherheitshalber einschreiben, ja? Ja, ja. Wer kriegt denn den Brief da, hä? Ja, schau so, jetzt hat's ihn umgedreht. Ja, jetzt kannst die Adresse nimmer lesen, gell? Und wenn's dein Kragen noch so verdrehst, das haben Sie gut gemacht, Fräulein Anna. Herr Bürgermeister, was ich noch sagen wollt, auf die Anzeige, in der Sie einen Hausmeister suchen, hat sich leider niemand gemeldet. Ach du liebe Zeit. Ich geh jetzt auf die Post. Oh je, oh je, das ist ein Kreuz. Immer schlimmer wird's. Alles will nur mehr studieren. Da, wenn einmal die Konjunktur nachlässt, dann krieg ich einen Akademiker zum Hofzammkehren. Und ich zum Wurstmacher. Du, Markus, eine bescheidene Frage. Wer kriegt denn den eingeschriebenen Brief da, hä? Pfleiderer, das ist geheim. Was heißt da geheim? Ein Bürgermeister hat vor seiner Gemeinde keine Geheimnisse nicht zu haben, gell? Ja, manchmal geht's nicht anders, gell? Übrigens, Pfleiderer, die Zenz wart auf dich in der Küche, die möcht mit dir was besprechen. Ach so! Ja, na handelt es sich bestimmt um eine Bestellung, da geh ich gleich. Du, ein Geschäft darf man sich nicht auskommen lassen, gell? Hey, Junge, der denkt doch nur an sein Geschäft. Aber diesmal wird's keins. Diesmal, glaub ich, zahlt er drauf. So, Markus, damit du auch was tust, da sind ein paar Rechnungen, die gehören eingetragen und die Mehrwertsteuer ausgerechnet, gell? Sophie, was fällt dir denn schon wieder ein? Du weißt doch genau, dass ich das Zeug nicht leiden kann. Ja, weil du immer was anderes rausbringst. Also jetzt hör aber auf. Mach's nur, das schadet dir nicht und bringt dich auf andere Gedanken, gell? Auf was für Gedanken soll ich denn kommen? Tu doch nicht so unschuldig. Ich sag nur Fräulein Anna. Ich will doch von der Anna nix. Das hast du bei der Clara auch gesagt, du Sündenstingel, du. Ja, sag einmal, kannst du vielleicht noch ein bissel freundlicher sein zu mir? Ja, so wie das Fräulein Anna kann ich's freilich nicht. Da hört der Spaß auf! Du Schrabendampfer, du kommst mir da nicht rein, gell? Mein Lieber, du, Markus, euer Zenz ist narrisch worden. Lass du die Tiere aus, du Feigling, du! Ja, blöd werd ich sein. Haut mir die ihren Spülhader mitten ins Gesicht rein. Vor der Zenz hast Respekt, gell? Geh weiter. Wenn's kee Weiberleit wären, da hätt ich mich schon gewehrt. Aber derer kann ich doch mein Hagelstecker net umihauen. Soll der wissen, ob sie da is. Ah, Gott sei Dank. Jetzt hört sie nix mehr. Die is fort. Dreh di um! Und vergiss, dass du meine Frau bist. Ah, jetzt hab i! Pfleiderer, jetzt geht's dir an Kragen. Du Wasserbandscher, du! Pfleiderer, magst du 's nächste Mal bessere Weißwürscht, ha? Hä? Was kann denn ich dafür, wenn der Lehrbuar den Wasserhahn auf statt zudreht, ne? Der Lehrbuar tut immer nur des, was er vom Meister sieht. Drum is er ja a Lehrbuar, gell? Ich mag dir ja gar nix tun. Du bist imstand und legst di a Woch ins Bett und ich derf verzeihen. Pfleiderer, ich sag dir nur des Eine. Dreh du dein Wasserhahn zu, sonst dreh ich di durch den Wolf. Und dann kimmst in die Wirscht. Mein Lieber, mein Lieber, du, das is ja gefährlicher wie der Kettenhund. Ja, das geschieht dir ganz recht, gell? Deine Würscht waren das reinste Wasser, Pfleiderer. Wirtin, überall kommt einmal was vor. Ach, geht so. Also, wenn die nächsten Würscht net besser sind, dann schick ich das zurück. Dann kannst du das selber essen. Ja, aber dann verdünn's lieber mit Bier, weil so viel Wasser wirst du noch nie zu dir genommen haben, gell? Ach, Markus, ja? Vergiss das net, gell? Ja, ja. Du, Bürgermeister, heut haben wir scheinbar kein Glück bei den Frauen, wir zwei, hä? Ja. Du, ich bin ja nicht neugierig, aber interessieren tat's mich schon. Ja, was ist denn da mit dem eingeschriebenen Brief? Was ist denn da so geheim dran? Du hast doch gehört, geheim. Dann wirst es du bestimmt nicht erfahren. Na, handelt sich's bestimmt um ein gutes Geschäft, hä? Ich sag's nicht, Pfleiderer. Viel lieber war's mir, wennst mir vielleicht einmal einen Hausmeister besorgen kannst. Was, einen Hausmeister brauchst? Ja. So, was zahlst denn dafür? Ah, das war mir ein Hunderter wert. 200? Gut, abgemacht. Aber wo willst denn du einen herbringen? Das überlass nur mir. Ich geh jetzt gleich, damit du zu deinem Hausmeister kommst, gell? Also, Markus, pfiat di einmal. Ja, geht ja, sprich mal, aber. Der treibt ja doch keinen auf. Ja, aber jetzt muss ich da anfangen, sonst wird mein Muckerl noch grantiger, wie sie schon ist. Ah, is er schon fort, ha? Der Bazi. Du, meinst, dass der nochmal so wassrige Weißwürscht liefert, ha? Das wird er sich nicht mehr trauen. Ja, hab ich ja mein Ziel erreicht. Geh weiter. Das war doch a Blamage für unser Wirtschaft. Oh mei, oh mei, oh mei, Wirt, gell. Oh, die Blutsrechnerei. Ja, ja. Ja, ja, ich hab mich auch schon immer hart da in der Schul mit dem Rechnen. Und der Lehrer hat immer zu mir gesagt: „Zenz“, hat er gesagt, „Zenz“, hat er gesagt, „du wirst einmal nie was im Leben.“ Und ich bin ja doch a gute Köchin worden. Oder bestreitst du das vielleicht? Zenz, du bist die Beste. Ganz a Gute. Ja, ja. Auch ohne Rechnen. Ah, ja, ja. Herr Bürgermeister, wenn Sie mir bitte schon die Heizölrechnung geben würden, dass ich den Betrag überweisen kann. Psst, na, na, den darf es doch jetzt nicht stören. Der rechnet. Ach so, ja gut. Frau Nanner, das könnten doch eigentlich Sie für ihn machen. Sie haben doch das gelernt. Ja, freilich. Soll ich für Sie weitermachen, Herr Bürgermeister? Ja, da hätt ich ja gleich gar nichts dagegen. Bitte schön, bitte, Frau Nanner, nehmen Sie Platz. Ja, wunderbar. Ja, schauen wir mal. Wirt, da is mir was Guts eingefallen, gell? Ja, ja. Ja, ja, die kann's. Solche Leit gibt's auch. Ja. Sehr schön, sehr schön. Ich muss sagen, so gefällt's mir ja. Ja, was ist denn das? Ja, da bin ich ja grad wieder reingekommen, hä? Was ist denn? Frau Nanner wollt mir helfen. Dann haben wir gedacht, mach ich halt die Freude, dafür wird's ja zahlt von der Gemeinde, nicht? Das geht die gar nix an, was wir für einen Umsatz haben. Sofort hören Sie auf, Frau Nanner. Ja, bitte. Ich wollte mich nicht aufdrängen. Zeiten. Jetzt hast mir's vertrieben. Nimm die Sach und arbeit in der Wohnstuben weiter. Da wird's dann doch nicht hinkommen. Sag einmal, Wie lang glaubst du eigentlich, dass ich mir diesen Ton noch gefallen lass? Du kannst mir nicht drohen. Ich sag nur, Clara. Clara, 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 Herrschaftszeit, immer Clara. Ein Papagei, der plappert auch immer das Gleiche nach. Ich lass mich nimmer pflanzen, Clara. Haben wir schon einen Hausmeister? Jetzt geh weiter. Sag einmal, mit wem redst denn du? Da ist ja kein Mensch da. Das ist gut. Du, also denke dran, du bist für die da schwerhörig, gell? Ja, tu dich nicht kümmern, ich mach dir einen Schwerhörigen. Wenn mich nicht alles täuscht, handelt es sich da um ein gutes Geschäft. Du musst nichts hören, aber gut horchen, dass du was hörst. Gell? Du, ich muss das wissen, was da so geheim ist. Und wenn du was weißt, dann sagst du mir gleich, gell? Ja, das hast mir schon alles gesagt. Eigentlich bin ich ja zu dir gekommen, weil ich den Viechhandel lernen wollt. Ja, das gehört auch zum Geschäft dazu. Ich bin ja froh, dass ich dich gleich bei der Hand gehabt hab. Du, also jetzt reiß dich zusammen, gell? Du, eine spezielle Frage. Was krieg ich denn für das Spionieren? Ja, ja, du kommst schon ins Gurt. Ah, das ist mir zu wenig. Hä? Du weißt ja noch gar nicht, wie viel. Drum frag ich ja. Also, pass auf. Heut bin ich großzügig. 50 Mark kriegst. Hä? Hörst du schlecht? 50 Mark kriegst. Hä? Ja, bei mir musst doch nicht einen Schwerhörigen spielen. 50 Mark, hab ich gesagt. Was, 150? Na, das ist zu wenig. Ja, du Depp, du! 50 Mark, hab ich gesagt. Was, 50 dazu? Ja, das ist recht. Her mit den 200 Mark. Du bist doch verrückt. Was hast geschluckt? Geh, leck mich doch! Ja, jetzt hätt ich bald was gesagt. Brauchst keine Angst haben. Ich bin ja schwerhörig. Ja, ja. Da hör ich deine gewählte Aussprache nicht. Also, her mit den 200 Mark. Du, mein Lieber, gell? Du alter Blutsauger, du. Gell, das ist eine Erpressung. Du, das geht für ein Zach her, das Geld. Da, schau her. Ja, aber gell, gut bin ich. Ja. Hoffentlich bei den anderen auch. Ja, bring mir halt den Bürgermeister, dann werd ich's dir gleich beweisen. Ja. Du, denke dran, du bist da schwerhörig, gell? Ja. Jetzt aber. Das wird jetzt eine Gaudi geben. Ich bin ja schon selber neugierig, was da geheim ist. Ja, da haben wir jetzt einen neuen Hausmeister. Los, los, los. Jawohl. Los. Da, schau her. Das ist der Bürgermeister und zugleich der Wirt. Wer hat was gekriegt? Das ist der Wirt. Ah, jetzt hab ich dich. Ja, du gefällst mir. Mit mir hast du einen guten Fang gemacht. Ja, sag einmal, warum streit's denn ihr zwei so? Hört der vielleicht schlecht? Was hat er gesagt? Wirt, du musst lauter reden. Was, noch lauter? Ja, du bist ja wahnsinnig. Na, na, den kann ich nicht brauchen. Was? Gut, dann machst du deine Arbeit selber. Machst du jetzt selber einen Hausmeister? Du hast doch gesagt, du brauchst einen. Ja, natürlich, aber wenn ich immer so laut reden muss, das ist ja furchtbar. Mei, da gewöhnst du dich schon dran. Der Loisl, so heißt er nämlich, der hat auch was für sich. In seiner Gegenwart kannst du alles sagen, was du magst, der hört's nicht. Ah, das ist nicht schlecht. Ja, das hat auch seine Vorteile. Also gut, ich nemm ihn. Na ja, bleibt mir nichts anderes über. Wo gehen wir hinüber? Ah, Schmarrn. Der Wirt nimmt dich. Wer ist ein Rindviech? Du bist eins, du Depp. Ui, ui. Das, wenn er jetzt gehört hätt, gell? Er hat's eben nicht gehört. Das ist ja der Vorteil bei dem. Jetzt lacht er, der Hanswurst. Na, ich hab keinen Durst. Ja, ja, ist schon recht. Du, Wirt? Ja. Wenn ich heit da bleiben sollt, dann stell ich eine Bedingung. Was, eine Bedingung stellt der auch noch? Ja, ich möcht viel Arbeit, weil das Rumstehen, das hab ich dick. Ja, das ist nicht schlecht. Ja, das ist endlich einmal ein Punkt, wo man Ja sagen kann. Du, jetzt musst du aber auch zahlen, gell, weil ich dir den Loisl da hergebracht hab. Na gut, aber du, 100 Mark langt für den. Nein, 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 200 haben wir ausgemacht, gell? Der ist ja noch viel mehr wert, einen solchen kriegst du nicht mehr. Gut, da hast. Nicht, dass du sagen kannst, ich war vielleicht gnickert. Also, tu mir keine Schand machen, gell? Na, ich tu nicht krank machen. Sind wir quitt, gell? Also, auf geht's! Also, wenn der so arbeitet, wie er hört, dann zerreißt er den Teufel nicht. Was? Mit mir ist er gefreut? Du, Wirt, ich geb dir einen guten Tipp. Ja. Wenn du mir was sagen willst, dann musst du dich so hinstellen, dass ich dir auf den Mund schauen kann. Dann les ich's ab. Probier's einmal. Verstehst du mich so? Ja, jetzt hast mich. Gut, ja. Gell? Alles muss man lernen. Ah, da hast recht, ja. Mei, oh mei, oh mei. Das darf ich gleich die anderen sagen, wie sie mit dem reden müssen. Ja, sonst gibt ja das einen riesen Durcheinander. Das ist ja unglaublich. Jetzt wer ich dann vorgestellt. Das werd ein Gaudi geben. Du Aff, du Gelber, du glaubst das. Jetzt bin ich direkt ins Schwitzen gekommen. So hättst auch nicht übertreiben brauchen. Das schadt dir gar nicht, dass dir einmal heiß worden ist. Du hast ja auch 200 Mark für mich verlangt. Die hast ja du von mir auch gekriegt. Nein, das waren die deinigen. Aber die vom Wirt, die bist mir noch schuldig. Her damit, weil sonst her ich wieder. Sag einmal, du rupfst mir ja. Wie ein Gamserer. Jetzt gib mir schon, bevor wer kommt. Du hast deine 200 Mark schon gekriegt, gell? Bild dir bloß nicht ein, dass du mir auskommst. Na, also die Wirtin, die ist doch zum Einkaufen. Ah, ja, das ist unser neuer Hausmeister. Ja, ja. Ja, grüß dich Gott. Ich bin die Köchin, die Zenz. Was, ich bin ein Stenz? Oh, Wirt, du hast recht, der hört wirklich schlecht. Das wird was werden, ha? Pass auf, Zenz. Wenn man mit ihm reden will, dann muss man sich so stellen, dass er auf den Mund schauen kann. Aha. Ja, dann liest er alles ab. Aha. Du, Zenz, das ist ein Hausmeister mit Gebrauchsanweisung. Ah, der kann nur saublöd daherreden. Du, der Pfleiderer ist ein ausgekochter Pazi. Mit dem gibst dich nicht ab. Von dem lernst du nichts Gescheites. Halt dich immer nur an mich. Und wenn dich wer da pflecken sollte, wegen deinem schlechten Hören, dann sagst es mir. Mein Spülhodern ist jederzeit einsatzbereit, gell, Pfleiderer? Du gefallst mir fei. Dich versteh ich gut. Ich helf dir, wo ich dir helfen kann. Hoffentlich werd's kein Rechtskreuz mit dem Loisl, ha? Also, Wirt, jetzt schamst dich, gell, dass du so daherredst. Grad ein solcher braucht eine Arbeit, damit er eine Zerstreuung hat. Die hat er eh bei dir. Pfiat eich, gut beieinander. Oh, der kann nix als wie saublöd daherreden. Ich schau gleich mal, ob ich meine Sophie draußen find, dass ich das gleich mal erzähl. So, jetzt möcht ich aber Arbeit. Nein, jetzt tust du erst was essen. Ich hab dir schon, komm her, ich hab dir schon eine Brotzeit gebracht. Ah, nicht schlecht. Ja, ich tu dich schon füttern. Gehört das alles mir? Freilich, fang nur an und lass dir schmecken. Und? Schmeckt es dir? Gut, mehr wie gut. Ja. Oh, du bist wirklich ein netter Bursche. Du tust dich recht hart mit den Madeln. Was ist mit meine Wadeln? Nein, ob du dich hart tust mit den Madeln. Weißt, ich tät dir schon eine vergönnen. Du, ich muss jetzt wieder naus in die Küche, dass mir nix anbrennt. Bin gleich wieder da. Pfiat di. Da hab ich's nicht schlecht daran. Ich krieg was Gutes zum Essen und wenn die Zenz so weitermacht, dann findt sie noch ein Madel für mich. So, Fräulein Anna, jetzt werden Sie schauen. Jetzt haben wir einen Hausmeister gekriegt. Der ist ganz narrisch auf die Arbeit, sagt er. Also, gegenwärtig tut er aber was anderes als arbeiten, ha? Na ja, Brotzeit machen kann er auch ganz gut. Aber ich vergunn's ihm. Wissen Sie, er ist ein armer Kerl. Er hört furchtbar schlecht. Ja. Hat aber auch sein Gutes. Ja, ja, man kann hinter seinem Rücken sagen, was man will, der hört's nicht. Gell, du damischer Hirsch? Oh, um Gottes willen, wenn er aber doch was hört. Ja, das ist ja das Gute, der hört's eben nicht. Jetzt passen Sie auf. Verstehst du mich jetzt? Freilich versteh ich dich. Du, das Fräulein sollt auch was sagen. Verstehen Sie mich auch? Geh, ich hab doch noch keinen Bauch. Herr Bürgermeister, geben Sie mir jetzt bitte schön die Ölrechnung. Ich hab's vorher in der Eile vergessen. Natürlich, weil meine Zimmerlinde wieder so dumm dahergeredt hat, gell? Moment, dann haben wir's gleich. So. Jawohl, da haben wir's. Schauen Sie, Frau Nandl, bitte schön. Ah ja, danke schön. Wiederschauen. Wiederschauen, pfiat Ihnen. Auf Wiedersehen. Ja, der brauchst du nicht nachschauen. Die ist nix für die. Die ist für mich. Mahlzeit. Mahlzeit. Ja, ja, das ist ja der Lois. Das ist die Staller Sophie. Grüß dich. Wie gibt's denn das? Ja, sag mal, wie kommst denn du daher? Ich? Na ja, sagen wir mal, aus Zufall. Und was machst du da? Ich? Ich bin der neie Hausmeister. Was du nicht sagst. Du, sag einmal, Lois, bist denn immer noch der gleiche Hallodri, wie's bei uns daheim in der Gastwirtschaft immer warst, hä? Gell? Denkst du auch noch dran, dass immer was los war, wenn ich zu euch gekommen bin? Aber jetzt wirst doch schon gescheiter worden sein, oder? Ich wüsst nicht, warum. Du, da wo ich jetzt bin, da bin ich schon wieder mittendrin in der Gaudi. Okay, und was machst du da? Also, wenn's das niemand weitererzählst, dann sag ich das. Okay, ich sag doch nix. Also, ich spiel da herinnert einen Schwerhörigen. Du, das ist eine Gaudi, die haben sich schon alle eingestellt auf mich. Ah, ja, und die Wirtin auch? Die hab ich bis jetzt noch nicht getroffen, aber die ärgert ich natürlich erst recht. Loisel, hat's geschmeckt? Wer ist verreckt? Ah, du, das ist unser neuer Hausmeister. Jetzt pass auf, wie man mit dem reden muss. Loisel, das ist unsere Wirtin. Jetzt hast du gegessen, jetzt kannst du arbeiten. Loisel, bei dir ist Hopfen und Malz verloren. Was, du bist da die Wirtin? Jetzt kannst mitratzen, wenn's noch magst. Jetzt hab ich mir so viel Mühe gegeben, bis ich denen erklärt hab, wie sie mit mir reden müssen. Du hast mir den ganzen Spaß verdorben. Geschieht dir ganz recht, gell? Ach, halt einmal. Lois, du kommst mir ja wie gerufen. Du musst für mich weiter den Schwerhörigen spielen. Pass auf, mein Mann, der hat immer so saubere und fesche Sekretärinnen, weißt? Und ich wär immer ganz, ganz narrisch vor lauter Eifersucht. Du musst jetzt für mich ausspionieren, ob mein Mann was mit dieser Anna hat. Tust du das für mich? Freilich tu ich das für dich. Ha, jetzt bin ich sogar Doppelagent. Loisel, du kannst aber schön schreiben. Leberspatzelsuppe. Mei, wie gestochen. Ist der Herr Bürgermeister da? Der ist in der Gastwirtschaft draußen. Du, Anna, komm einmal her. Das musst du sehen, wie schön der Loisel schreibt. Schau her. Jetzt schaut mein Magenfahrplan auch noch was gleich, gell? Ja, schön. Schön. Mehr wie schön. Nein, Loisel, du hast einen Fehler gemacht. Es heißt nicht Kartoffelknödel, sondern Kartoffelknödeln. Weil immer zwei Knödeln auf einer Portion sind. Gell, Anna? Na, na, der Loisl hat schon recht. So, dann schreibt mer's jetzt anders, wie's ich gelernt hab. Schweinshaxe mit Sauerkraut. Du, die Preißen, die sagen zur Schweinshaxe Eisbein. Als wie wenn das was Gfrorens war. Psst. Herz am Spieß gibt's heut net. Ah, hat er was falsch gemacht? Ja, lass sein. Tu deine Bratzerl weg, da geht's hoch, komm. Ui, ein Herzerl mit Pfeil. Jetzt kannst du's wegwischen. Kannst schon, kannst schon. Ich hab schon gelesen. Anna, merkst du was? Du, das Herz mit Pfeil ist eine versteckte Liebeserklärung an dich. Geh, ich kann da keine Liebeserklärung erkennen. Du, warum? Gefällt dir net der Loisl? Ach, du kannst schon dumm fragen. Mich darrt's halt interessieren. Aber brauchst net so leise reden, er hört's ja net. Ja, das is ja das Schlimme. Mei, einen Fehler hat jeder Mensch. Dafür ist der Loisl ein braver, lieber Bursche. Und 's Hören, 's Hören ist in der Liebe nicht die Hauptsach. Loisl, ich lass euch jetzt allein. Warum is denn die Zenzi jetzt gange? Ich weiß net. Sie müssen näher herkommen, ich versteh Sie net. Ich hab gesagt, ich weiß es nicht. Noch näher. Heut hören Sie aber besonders schlecht, hä? Ist es so nah genug? Ja. Au! Ja, gibt's denn das aa? Haut die Pfeil grad zu. Herrschaftszeiten. Loisl, mach dir nix draus. Dust dabei einen Hof zusammenkehren. Also, Anna, das hätt ich von dir nicht gedacht. Aber geh, jetzt hast du's. Jetzt is er auf und davon. Und ich hätt's vom Loisl nicht gedacht, dass er gleich so frech wird. Das hast doch kennen müssen, wie er dich zu sich hergewunken hat, was da kommt. Ja, der Loisl, mei, der hat keine Erfahrung mit dem Madel. Nein, der weiß nicht, dass man eine Frau umwerben muss. Du, das ist noch ein Anfänger. Das war aber kein Anfängerkuss. Hat er dir also doch geschmeckt, ha? Aber das nächste Mal haust du nicht mehr zu. Zu einem nächsten Mal kommt's nicht. Ja, das glaubst doch selber nicht, Anna. Loisl, kannst wieder reinkommen, sie ist schon fort. Ach so, der hört mich net, den muss ich holen. Steigt doch da draußen schon wieder die Anna umeinander. Wart bestimmt wieder auf meinen Mann. Ah, Loisl, gut, dass du kommst. Du, hast schon was rausgebracht von meinem Mann und der Anna? Lass mich bloß mit der in Ruh. Das is a ganz a Gfährliche. Geh, geh, geh. War ich doch nicht umsonst eifersüchtig. Du, was war denn schon? Darüber red ich net. Da muss ich erst noch mehr wissen. Aber du musst mir alles sagen, wenn was is mit dene zwei. Und versprich mir, dass du ganz fest aufpasst. Von jetzt ab wie ein Spitzenagent. Gut. Ja, ja, Loisl, siehst, dass schon wieder sind's beieinander. Ohne seine Sekretärin kann er eben überhaupt nicht mehr sein. Ja, am Loisl kannst das ruhig sagen. Der hört den Schmarrn wenigstens net. So viel Genausmick könnt ihr jetzt net brauchen, da herin. Sag einmal, geht das schon wieder los? Herr Bürgermeister, wenn Sie jetzt bitte das Antwortschreiben vom Landratsamt lesen würden. Selbstverständlich, Fräulein Anna. Bitte, ich muss erst den Brief lesen und dann mit meiner Sekretärin alles genau besprechen. Ist schon recht. Jetzt hockt sie sich ja auch noch. Sophie, du störst. Ich lass mich nimmer pflanzen, ich hab meine Erfahrungen. Ja, jetzt genau, ich hab gesagt, der Brief, der ist geheim. Ja, ja. Sag einmal, wärst denn du nie vernünftig? Ich als Bürgermeister, ich hab meine Verpflichtungen. Die hast du mir gegenüber auch, heilige Verpflichtungen. Das hast du mir am Altar geschworen. Mei, was schwört man nicht alles? Was? Nicht? Ich mein, Fräulein Anna, was sagen Sie zu so einem Dickkopf? Fräulein Anna, ja, was sagen Sie jetzt da dazu? Ich sag überhaupt nichts mehr. Mir ist das nämlich alles viel zu lächerlich. Immer diese eifersüchtigen Anspielungen. Das wird mir jetzt wirklich zu dumm. Ich kündige und such mir eine andere Stellung. Fräulein Anna, das kann doch nicht Ihr Ernst sein. Sie werden doch nicht kündigen. So, Aldi, jetzt hast du's. Na, du hast es. Wo soll denn gleich wieder eine so hübsche, ich mein, so eine gute Sekretärin herbringen, die so gut zu mir passt? Das ist es ja, was mir nicht passt, dass sie so gut zu dir passt. Bin froh, wenn sie nimmer da ist. Also, 4 Wochen werden Sie sich mit mir schon noch rumärgern müssen. So lang dauert nämlich meine Kündigungsfrist. Aha, jetzt werden's aber deutlich, meine Liebe. Ach, mir lauft einmal das bewusste Haferl über. Und dann kenn ich mich halt selber nimmer. So, jetzt hast du's gehört, gell? Jetzt gehst naus, sonst wär ich nämlich amtlich. Ich mag schon gar nimmer da bleiben. Aber der Loisl, der bleibt. Ah ja, der kann ruhig da bleiben. Der hört ja nix. Loisl, sei froh, dass du schlecht hörst. Bleibt dir manch Ärger erspart. Ja. Fräulein Anna, das kann doch nicht Ihr Ernst sein mit dieser Kündigung. Doch, ich hab auch meinen Dickkopf. Schauen Sie, ich weiß doch, meine Sophie hat mich gern. Na ja, und da ist halt diese Eifersucht nur eine, sagen wir einmal, eine logische Folgerung davon. Ha, aber eine sehr unangenehme und besonders für mich. Und drum geh ich. Aber, Loisl, die Anna, die lassen wir nicht fort, die muss da bleiben, gell? Ich mag meine Ruhe. Aber der ist auch grantig. Hat dich auch eine geärgert? Herr Bürgermeister, jetzt haben Sie das Antwortschreiben immer noch nicht gelesen. Bitte nehmen Sie Platz, dann werden wir die Sache gleich einmal bearbeiten. Ja. Haben wir da was zu schreiben, die Herren vom Landratsamt? Ja, blutige Hähnerkett! Ja, was glauben denn die? Für was macht man denn eine Eingabe? Für was erklärt man denn diesem Bürosteffen, was recht und billig ist? Horchen Sie das mal an, Fräulein Anna. Die Straßenplanung ist endgültig. Zu einer Änderung der Trassenführung besteht kein Anlass. Ja, Grutzi! Jetzt hätt ich beinahe was gesagt. Die schaffen einfach an. Ich mein, das ist klar. Wenn eine Straße gebaut werden muss, dann müssen sie ja irgendwo durch. Ja, aber das muss doch nicht sein, dass von uns alle nur immer der Haslinger der Leidtragende ist. Ich hab mich erkundigt. Und die Herren, die haben gesagt, es wäre durchaus möglich, dass man die Straße so plant, dass jeden von uns Bauern ein bissel trifft. Na ja, das wär ja nur gerecht, ne? Ich hab doch die ganze Sache nur deshalb geheim gehalten, dass von unsere Bauern keiner misstrauisch wird. Ja, die hätten mich doch bestürmt. Die hätten gesagt: „Bürgermeister, da machst keine Eingabe.“ Na, na, das lassen wir alles, wie es ist. Hat der Haslinger halt leider wieder mal Pech gehabt. Gebackenes Hirn, jawohl, gebackenes Hirn, das brauchen sie. Das schreiben wir denen. Gebackenes Hirn, das brauchen sie, diese Briefschreiber da. Und Ihre Frau hat Sie auch nur so verdächtigt wegen der Geheimsache. Das auch noch. Passen Sie auf. Die Grundstücke Plannummer 1264 bis 68 werden dem Ökonomen Haslinger zum ortsüblichen Preis von 12 Mark pro Quadratmeter abgelöst. Eine Unverschämtheit. Ferner werden wir versuchen, die ihm anfallenden Straßenbaukosten in erträglichen Grenzen zu halten. Was? An die Straßenbaukosten muss er sich auch noch beteiligen? Ja, sogar doppelt. Ach so. Ja, die Straße geht jetzt praktisch mitten durch seine Gründe durch. Er ist also sozusagen herüben und drüben der Anleger. Ja, eine Straße kostet Millionen. Da versuchen die natürlich überall, wo sie was anzapfen können. Und man kann dem Haslinger gar nicht helfen. Leider nicht. Ja, Fräulein Anna, holen Sie mir den Haslinger mal her, dass ich ihm sein großes Pech schonend beibringe. Ja, freilich. Ich hol ihn sofort. Zeit nur, wenn ich glaubst das. Immer das Gleiche. Grad die Guten erwischt's immer. Wenn's einen Bazi getroffen hätt, dann war's ja nicht so schlimm, aber grad der Haslinger. Ach, das ist ja interessant. Ich glaub, diesmal erwischt's doch en Bazi. Loisl, Loisl, ich hab mit der Anna geredet. Ich glaub, der tut's furchtbar leid, dass sie dir eine gewischt hat. Musst es halt noch einmal probieren. Na, ich lass mir keine mehr schmieren. Das war doch nur ein Liebestatscherl. Ja, ja, Loisl, was haben sie denn mit dir angefangen? Weißt du das auch schon von der Watschen? Warum? Wer hat denn eine gekriegt? Ach so, du waßt nix? Na, dann geht's di an Dreck an, gell? Jesus, Jesus, mir brennt was an, mir brennt was an. Ja, Loisl, hast du eine serviert gekriegt, ja? Das hab ich dir fei net geschafft, dass du dich schlagen lassen musst. Aber dein Kohlrabi, der halt das schon aus. Du redst ja an Schmarrn. Du, Herr Spion, wie steht's mit dem Horchen? Weißt schon was? Hör dei Dablecker auf. Ja, Spaß muss sein. Geh weiter, weißt schon was? So, red halt einmal. Ja, freilich. Deswegen mach ich ja für di da an Deppen. Ja, also, was weißt denn? Red, geh weiter. Ha? Ja, fangst schon wieder mit Schwerhörig sein an, ha? Ich krieg noch 200 Mark von dir. Ja, red zuerst einmal, ob's das auch wert ist. Wenn ich meng, dann schon. Ha? Zuerst her mit dem Diridari. So, schau her. Aber jetzt möcht ich was hören, gell? Du, da fehlt ja, das sind ja bloß 180 Mark. Was? Da schau her. Hat sich nur so ein Bazi versteckt. Jetzt nimm's halt nicht so genau, geh weiter. Was weißt denn? Also pass auf. Ich hab erfahren, dass es sich bei dieser geheimen Sache um ein Millionenprojekt handelt. Und dann hab ich noch was erfahren vom Haslinger seine Grundstücke, Plannummer 1264 bis 68. Ich kenn mich aus. Da wird eine Fabrik gebaut. Ja, freilich. Nur das kann das Millionenprojekt sein. Was hast du gesagt gehabt für Plannummer? 1264 bis 68. 1264 bis 8. Du, ist das auch gewiss wahr? Ich weiß sogar noch mehr. Der Haslinger, der weiß noch gar nichts von seinem Glück. Ja, das ist gut. Muss ich gleich zum Haslinger? Die Gründ, die brauch ich, die sind einmal unbezahlbar. Nein, nein, du kannst ruhig da bleiben. Den holt nämlich grad am Bürgermeister sei Sekretärin. Ja, hoffentlich sagt er dem nicht, um was es sich da handelt. Nein, nein, das ist am Bürgermeister sei Sach. Den soll ich holen, wenn der Haslinger da ist. Ja, das tust nicht. Zuerst muss ich dem Haslinger den Grund abkaufen. Ja, die Herrschaft Zeit, da pappert direkt mein Zahn vor lauter Aufregung. Du, ich geh jetzt rein und kauf mir eine halbe, gell? Und wenn der Haslinger kommt, dann holst mich. Kriegst nochmal einen Hunderter. Ich glaub, diesmal erwischst doch am Bazi. Grüß Gott. Grüß dich. Wo ist denn der Bürgermeister? Bist du der Haslinger? Freilich. Ich bin der Lois. Grüß dich. Pass auf, bevor ich dir jetzt einen Bürgermeister hol, hol ich dir noch schnell einen Pfleiderer. Der will nämlich ein Geschäft mit dir machen. Was, der? Na, mit dem Bazi mach ich kein Geschäft. Auch nicht, wenn du ihn reinlegen kannst. Den legt keiner rein. Doch, Haslinger, du kannst das. Ja, ausgerechnet ich, wo ich in letzter Zeit so viel Pech hab. Na, na, irgendwas stimmt schon wieder nicht. Sonst tät mich doch der Bürgermeister nicht von der Arbeit wegholen lassen. Ja, freilich stimmt was nicht. Aber Haslinger, du kannst das stimmen machen. Pass auf. Verkauf am Pfleiderer deine Grundstücke, Plannummer 1264 bis 68. Ah, da täuscht's euch fei, gell? So weit bin ich noch nicht herunter, dass ich einen Grund verkaufen muss. Es gibt höhere Gewalt, Haslinger. Mehr sag ich nicht. So, jetzt hol ich dir einen Pfleiderer. Und wenn's dem du die bewussten Gründ nicht teuer verkaufst, dann ist er nicht mehr zum Helfen. Na ja, besser wär's jetzt zu verkaufen, bevor ich verkaufen muss. Und teuer, hat er gesagt, der Loisl. Ja, der Haslinger. Ja, grüß dich Gott, alter Spezi. Ich bin nicht dein Spezi. Was willst denn? Gell, Haslinger, dir geht's dreckig, gell? Was geht denn das dich an? Ich weiß schon. Traust mir nicht, gell? Ja. Ihr sagt's alleweil, ich war ein Bazi. Und deswegen möcht ich jetzt mit Fleiß einmal etwas Gutes tun. Ich kauf dir einen Grund ab. Hast gemeint, da wird nix draus. Auch dann nicht, wenn ich dir mehr geb, als ortsüblich ist? Also wenn du so süß redst, steckt gewiss wieder Lumperei dahinter. Diesmal nicht, Haslinger. Du, pass einmal auf. Ich zahl dir einen Liebhaberpreis. Bei uns kostet der landwirtschaftliche Nutzgrund der Quadratmeter 12 Mark. Ich zahl dir 20. Was sagst jetzt? Was, 20 Mark sagst? Ja. Da zahlst du ja drauf. Ja, das macht mir diesmal gar nichts aus. Ich hab mich radikal geändert. Weißt, ich hab schon so viel beschissen Warum soll ich bei dir eine Ausnahme machen? Was? Ich mein, ich möcht jetzt einmal was Gutes tun. Das hast du schon mal gesagt. Ja, weil's wahr ist. Mich drängt's ja direkt zu einem guten Werk. Pfleiderer, für dich werd's gescheiter sein, du gehst ins Kloster. Schau, jetzt, wo ich mich ändern will, jetzt ist's auch wieder nicht recht. Was möchtest denn eigentlich für einen Grund von mir, hä? Haslinger, ich hab mir'n schon angeschaut. Ich schau mir'n schon lang an. Weißt, Plannummer 264 bis 68, das lag für mich am günstigsten, weißt? Ich zahl dir 20.000 Mark an und verbriefen tun wir, sobald's geht. Krieg ich die 20.000 Mark gleich? Ja, freilich. Ich hab grad so viel dabei, weil ich ein Viech verkauft hab. Also, 22 Mark hast du gesagt für einen Quadratmeter. Schau dich nicht an, Haslinger, hä? Handeln kann er auch. Also, weil's wurscht ist. Da schau her, hast du deine Anzahlung. Und jetzt schreib ich noch einen kleinen Wisch, damit alles seine Richtigkeit hat, gell, Haslinger? Durch die Anzahlung von 20.000 ist der Kauf perfekt. Verbriefung erfolgt nach Vermessung. So, Haslinger, jetzt hau dein Servus hin. Teuer, hat er gesagt, der Loisl. Pfleiderer, einen Quadratmeterpreis musst du neischreiben. 25 Mark. 22 haben wir ausgemacht. Ich hätt aber doch gern 25. Schau dir nicht an. Von dir kann man ja noch was lernen. Ja. Du wärst alleweil geschäftstüchtiger. Also gut, in Gottes Namen. Amen, aber jetzt unterschreibst, gell? Sakra, jetzt leit's ihm aus. Hast du das auch genau nachgezählt, Haslinger? Ganz genau. Ich hab mir gedacht, oh, ein Hunderter geht bestimmt ab. Hast dich getäuscht, gell? Ich hab das ja gesagt gehabt, dass ich auf dem Weg der Besserung bin. Haslinger, und bei dir hab ich angefangen. Herrschaft, nein. Jetzt hab ich auch einmal ein gutes Geschäft gemacht. Das hätt ich mir selber nicht zutraut. Ah, Haslinger, da bist ja. Ja, also, setz dich hin, trinken wir zuerst einmal ein Glasl Schnaps miteinander, das, glaub ich, ist gescheiter. Also da kommt gewiss nichts Gescheites, wenn du mir zuerst einen Beruhigungsschnaps gibst. Prost, Haslinger. Prost, Bürgermeister. Geh, trink gleich noch einen. Nein, nein, lass dir Zeit. So viel vertrag ich nicht. Trink nur. Der wird dir gut tun. Na ja, gut ist er. Ja, Haslinger. Haslinger, ein Kreuz ist auf der Welt, gell? Und was weißt sonst noch alles? Ja, du bist ein guter Kerl, Haslinger. Geh weiter. Sag das andere auch. Ja, hast recht. Das Rumreden, das nützt dir nix, gell? Einmal musst du's doch erfahren. Haslinger, tut mir leid. Schau her. Lies einmal das. Ja, da legst du nieder und wenn du aufstehst, gleich wieder. Na, so ein Nassel. Was sagst? Ich hab mehr Glück wie Verstand. Du, glaub ich, hast das nicht richtig gelesen. Geh, schau das noch einmal genau an. Du darfst mir selber einschenken, Bürgermeister. Na, wie es so was geben kann. Das sind jene Kartoffeln, wo ich hab. Haslinger, sag einmal, haben denn dich vielleicht die drei Stamperl Schnaps schon besoffen gemacht? Haslinger, ich muss dir das erklären. Ja, meinst vielleicht, ich kann nicht lesen? Ja, da brauch ich dich nicht dazu. Haslinger, eine Straße wird bei dir gebaut. Ja, der soll nur bauen. Von mir aus zwei. Straßen braucht man. Das ist da vielleicht was mit dir. Schau dir das noch einmal genau an. Die Grundstücke, die hast du das wirklich genau gelesen? Ja. Ja, das geht doch dich an. Na, Bürgermeister, da täuschst du dich. Natürlich, da steht's doch. Die kennen von mir aus hinschreiben, was se wollen. Das geht mich nix an. Haslinger, natürlich geht das dich was an. Na, da, das geht mich was an. Schau mal her. Aber was ist denn das? Frag net so dumm. A Geld? Bürgermeister, ich bin a Luder. Ich hab grad mei Straß verkauft. Sag einmal, spinnst du vielleicht? Hä? A Straß kann man doch nicht verkaufen. Der Haslinger kann's. Und gut auch noch. 25 Mark für en Quadratmeter. Also das macht mir so schnell keiner nach. Da, nimm deinen schönen Brief wieder an dich. Der geht mich gar nichts mehr an. Das musst du jetzt am Pfleiderer schonend mitteilen. Was, der Pfleiderer hat dir den Grund abgekauft? Ja. Warum denn? Ja, weil er ein guter Kerl ist, hat er gesagt. Und er ist auf dem Weg der Besserung. Mei, der werd fluchen. Also du hast wirklich verkauft? Ja, hast du's jetzt endlich begriffen? Weißt was? Jetzt schick ich dir am Pfleiderer rein. Der sitzt bei dir in der Gaststube draußen. Er hat gesagt, er ist auf dem Weg der Besserung. Pfleiderer, willst du mal zum Bürgermeister rauskommen? Also da bin ich jetzt wirklich neugierig. Das gibt's ja nicht, so was. Ah, der Herr Bürgermeister hat gerufen. Red dich aus, was gibt's? Du hast dem Haslinger en Grund abgekauft. Ja, ich schon. Warum? Weil ich nicht so blöd bin, wie ihr meint. Hast du gemeint, ich komm da nicht dahinter, was da so geheim ist, hä? Hast du das gemeint? Mei, Bürgermeister, für mich seid ihr alle spät aufgestanden. Du, aber es hat alles seine Richtigkeit. Du kannst nichts mehr ändern. Ich hab angezahlt, hab einen kleinen Kaufvertrag. Also, du kannst mir nicht an. Weißt du auch, was du gekauft hast? Meinst, du musst mir das erklären, hä? Ich habe meine Informationen, aber es kann mir keiner was nachsagen. Ich hab dem Haslinger 25 Mark für den Quadratmeter zahlt, gell? Weil ich mir sag, leben und leben lassen. Oh, das ist ein feiner Zug von dir, Pfleiderer. Geh schon her. Lies dir das einmal durch, bitte. Ja, da, schau her. Jetzt hab ich's gleich schwarz auf weiß auch noch. Ja, ja. Ja. Herr Bürgermeister, das ist ein Gaudi, gell? Ja, ja. Hast du schon mal eine Behörde gesehen, die ein Gaudi macht? Also ich nicht. Ja, genau. Ich weiß doch, es handelt sich um ein Millionenprojekt. Stimmt. Straßen kosten auch Millionen, ja. Und als Anlieger kannst du dich jetzt an den Kosten auch beteiligen. Was? 25 Mark hab ich dem Haslinger für en Quadratmeter zahlt? Ja. Und jetzt darf ich die Straße auch noch zahlen? Ja, ich häng mich auf. So ein Geschäft hast du auch noch nicht gemacht, gell? Der Kauf muss rückgängig gemacht werden. Der Haslinger, der muss zurücktreten. Ja, der war schön blöd. Du hast doch selber gesagt, der Verkauf ist in Ordnung. Du hast sogar angezahlt. Pfleiderer, diesmal hast du dich selber ausgeschmiert. Du, dratzen brauchst du fein nicht auch noch, gell? Was meinst du, was erst die anderen sagen werden, die du immer beschissen hast? Kann ich mich ja gar nirgends mehr sehen lassen. Ja, das kann möglich sein, ja. Auf alle Fälle haben sie bei uns im Ort für die nächsten Monate was zum Lachen. Den Loisl, den bring ich um. Pfleiderer, hat's geklappt? Ja, du Aff, du Gscheichter, du. Hey, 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 zieh die Brems an. Ich hau dir gleich ungespitzt den Bahn rein. Geh, gib a Ruh. Ha, die fürcht ich net. Die, was du umgebracht hast, die leben alle noch. Was bist denn eigentlich so narrisch? Ja. Hast kein gutes Geschäft gemacht. Du Idiot, du! Wer ist ein Kompott? Ja, du! Ich hab a Straß gekauft! Für dich allein? Sag einmal, warum tust denn du so was? Ich hätt gemeint, du hättest ein Fabrikgelände kaufen wollen. Du Hanswurst, du Gelber! Du hast mir's ja falsch eingesagt! Du bist jetzt blöd zum Horchen! Das Millionenprojekt ist doch eine Straß! Dann baust halt a Mautstraß. Du, ich hab dir bloß das gesagt, was ich gehört hab. Das von dem Fabrikgelände ist dir eingefallen. Ich kunnt da glei alles zammenrennen. Also, Pfleiderer, nachrennen muss ich dir aa noch, gell? Du, das nächste Mal machst dei Maul auf und sagst, wo du hingehst. Da geh her und iss. Das kunnt er selber fressen. So, ja, dann iss der Loisl. Loisl! Bezahlen muss der Pfleiderer. Er hat's auch bestellt. Bezahlen muss der Pfleiderer. Ihr seid alle blöd für mich. Der Loisl is ja gar net schwerhörig. Na, spinnst denn du? Ja, glaubst denn du, ich daat sonst mit em so reden? Der Loisl is ein ganz armer Teufel. Aber du hast ja kein Gefühl dafür. Gell, Loisl? Du bist ein ganz ein lieber, braver Bursche. Ja, geh weiter, das is ja noch der größere Bazi, wie ich bin. Net wahr is, der Größte bist schon du. Und wennst jetzt noch einmal zum Loisl Bazi sagst, gell, dann stoppt's. Der allergrößte Bazi bist du. Und du gehörst einmal so richtig ausgeschmiert. Was? Ja, Loisl, du Schlawak, du! Hast du mir vielleicht im Auftrag von der Zenzi nur die Hälfte gesagt? Na, du spinnst da. Ich hab dir bloß das gesagt, was ich gehört hab. Ja, der hört ja wirklich. Du hast jetzt das alles gehört, was der Pfleiderer da gesagt hat. Jesus, Jesus. Ja, dann hat ja der Pfleiderer recht. Ja, Loisl, ja, schamst dich denn gar net? Doch, Zenz, vor dir scham ich mich. Schau dir net an, den falschen Fuchziger. Jetzt da der scheinheilig auch noch. Du haltst dei Maul, gell? Der Loisl, der schamt sich ja. Das ist wirklich ganz ein armer Kerl. Und du hast ihm bloß die Lumperei gelernt. Loisl, Loisl, wie eindringlich hab ich dich vor diesem Haderlumpen gewarnt. Jetzt wird dem Bazi noch geholfen, ha? Du, jetzt sag ich dir das eine. Noch einmal, wenn du den Loisl zu einer Lumperei hernimmst, dann kriegst von mir ein Watschen, dass du 8 Tage lang vom Teufel träumst. Loisl, du gehst mit mir. Du isst deine Brotzeit bei mir in der Küche. Der Pfleiderer ist kein Umgang für dich. Du Schlawak, du! Du Hanswurst, du! Versteckt sich hinter einem Weiberkittel! Hey, Pfleiderer! Was ist denn los? Was schreist denn so? Nix da! Wo ist mein Zech? Und sehen werdet ihr mich nicht mehr, gell? Über was hast du dich denn so geärgert? Ja, und deinem Alten kannst du sagen, er ist der hinterdruckteste Bazi, der umeinander läuft. Hey, hey, wie haben wir's denn? Wie kannst denn du so was sagen? Was ich weiß, das weiß ich. Halt! So kommst du mir nicht aus, gell? Was weißt du von meinem Mann? Oder ist da vielleicht was mit ihm und seiner Sekretärin? Weißt, Wirtin, da misch ich mich net ein. Das ist eure Sache. Jetzt klappt's vielleicht doch noch mal. Was hast du gesagt? Ah, weißt, Wirtin, einmal erfasst er's ja doch. Die Leute sagen nicht umsonst, dass sich der Herr Bürgermeister mit seiner bildhübschen Sekretärin schon sehen lassen kann. Was? Wer sagt das? Ja. Und woher weißt du das? Pfleiderer, setz dich mal da hin und jetzt sagst du mir alles, was du weißt, gell? Also? Ja, schau, Wirtin, eigentlich hätt das Geschäft ich machen wollen, gell? Aber er ist mir zuvorkommen. Na ja, und jetzt mach halt das Geschäft ich für ihn. Ja, aber was denn für ein Geschäft? Ich hab doch dem Haslinger einen Grund abkauft. Im Auftrag deines Mannes. Ja, er hat mich das machen lassen, weil der Kauf geheim bleiben soll, weißt? Und jetzt reiß dich zusammen, Wirtin. Er hat den Grund gekauft für seine Sekretärin. Für das Fräulein Anna. Also doch. Hab ich doch recht gehabt, dass mit denen zwei was nicht stimmt. Das scheint mir auch so. Weil ohne Grund kauft man keinen Grund. Pfleiderer, hat dir mein Mann das Geld schon gegeben für den Grund? Na. Gut, dann kauf mich. So, jetzt darf er an dir auch noch das Geld hinhauen. Das ist doch schlimmer wie bei dieser Clara. Und einen Haufen auch noch. Wirtin, 30.000 Mark hab ich angezahlt. 30 Mark kostet der Quadratmeter. Was? Was, so teuer sind bei uns die Gründ? Ja, aber anzahlen musst fei, gell, dass ich nicht mehr zurückkomm. Ja, nimmst du einen Scheck auch? Ja, freilich, Wirtin. Gut, dann schreib ich dir gleich einen aus, gell? Sackerlatier, jetzt is mir aber hoaß worden. Aber hingeschaukelt hab ich's noch mal. Jetzt muss ich gleich einen Wisch schreiben, der ich's nimmer raus kann. So. Pfleiderer, da ist jetzt der Scheck. Aber niemandem was sagen. Das muss geheim bleiben, gell? Ja, Wirtin, schau her. Ich hab jetzt da einen Schrieb vorbereitet, ja, und den unterschreibst du, dann hat alles seine Richtigkeit, gell? So. Und niemand was sagen, gell? Ja, nein, Wirtin, falsch nix. Da wär der Spitzen, mein Alter, hä? Ja. Und wir? Pfiat di gut, Wirtin. Pfiat di. So, Markus. Und jetzt werde ich dir zeigen, dass wir unser Geld nicht zum Rauswerfen haben, gell? Oh, da geht er, der Pfleiderer. Diesmal hat er sich selber ausgeschmiert. Was lachst du so? Über den Pfleiderer lach ich. Diesmal hat sich gescheit zerbröselt. Du, sag einmal, Markus, kannst du mir vielleicht jetzt sagen, was da so geheim war? Sofferl, jetzt darf ich. Mei, die hat's rumtrieben, gell? Und du bist scheinst sehr gut aufgelegt. Ja, natürlich bin ich wieder gut aufgelegt. Es ist alles so gekommen, wie es kommen hat müssen. Du meinst also, es ist alles so nausgegangen, wie es du für richtig hältst? Ja, ich kann sehr zufrieden sein. Warst das gewiss? Ja, ja, der Haslinger ist froh, dass er seinen Grund angebracht hat. Und der, der den Grund gekauft hat, der wird wahrscheinlich auch froh sein, gell? Ja, wollen wir's hoffen. Plannummer 1264 bis 68. Ach, das weißt du auch schon. Ich weiß sogar noch mehr. Das Fräulein Anna kriegt den Grund nicht. Den hab nämlich ich dem Pfleiderer abgekauft. Ja, Sophie, bist du wahnsinnig geworden? Na, nur sehr schlau. Herrschaftszeiten, hab ich eine Wut! Ich darf gar net dran denken, wie ich mich geplagt hab, dass der Loisl jedes Wort versteht, was ich sag. Dabei hat er jedes einzelne Wörterl mitgekriegt. Der hat sich halt gedacht, du blödes Luder, du, red zu, ich hör doch alles. Ja, der hört ja besser als wie ich. Hört ja gar net auf. Für den Loisl is schad um jede Träne. So, hast ein frisches Taschentuch. Das hat doch der Loisl net wissen können, dass die Frau Bürgermeister in ihrer blöden Eifersucht so eine Dummheit macht. Ja, willst denn du vielleicht jetzt noch helfen, ha? Nein, das nicht, aber ach, für mich ist das halt alles sehr schlimm. Und wieso, ha? Ist dir jetzt eingefallen, ha, dass du den Striezel gern hast? Das möcht ich net sagen. Dann sag das ich. Verliebt bist du über beide Ohrwaschel in ihn. Natürlich, jetzt wo er hört, da wär er sogar brauchbar, gell? Ja. Ach, Zenz, was tu ich denn mit so einem? Hallodri, das wolltest du doch sagen. Ich möcht mit ihm nichts mehr zu tun haben. Du, das glaub ich dir nicht. Du weinst nicht um einen, der dir wurscht ist. Aber pass auf, den überlass ich jetzt ganz allein dir. Denn mit der Liebe erzieht man das schlechteste Mannsbild. Meinst wirklich, Zenz? Ja, freilich. Wenn einer verliebt ist, dann wird er lamperlfromm. Da fressen sie einem aus der Hand. Ja, schau, das möcht ich ja gar net. Aber brauchst brauchst mir gar net sagen, ich weiß ganz genau, was du möchtest, gell? Ah, da, schau her. Unser Schwerhöriger, ha? Was willst denn noch da? Gute Lust hab ich und du kriegst jetzt gleich von mir a solchene. Na, schau hin, schau hin, wie schön, dass er sein Bälli herhält. Jetzt mag ich gar net mit Fleiß. Geh du naus. Den kauf ich mir jetzt ganz allein. Naus! Und du da her! Bruder Staubiger, ha? Markiert der en Schwerhörigen? Sei froh, dass d' gesund bist und dass d' gut hörst. Das, was du gemacht hast, das ist ja ein Frevel. Warum hat denn die Anna geweint? Ja, wegen dir doch nicht. Du, ehrem schau go. Der ist was ins Auge geflogen. Ich hab aber doch gemeint, dass sie geweint hat. Zenz, was hat sie über mich gesagt? Nix. Du bist es gar net wert, dass man über dich redt. Aber Birscherl, jetzt möcht ich von dir was hören, gell? Und ich sag dir nur das eine: Lieg mich ja net an. Na, gewiss net. Ah, nee, gell, du kannst ja gar net liegen, gell? Na. Wie war dann das mit deinem Schwerhörigen? War das keine Lüge? Zenz, jetzt beruhig dich doch wieder. Du brauchst nimmer schreien, ich bin nimmer schwerhörig. Mich wundert's nur, dass du net auf und davon gelaufen bist, wie dei Lumperei aufgekommen ist. Weil, weil. Jetzt fangt er zum Stottern auch noch an. Sag einmal, hab ich mich net immer gesorgt um dich? Ja, Zenz. Und das vergiss ich dir nie. Aber wegen mir bist doch net da geblieben. Ja, auch, aber. Aber, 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 jetzt red, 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 ich möcht alles wissen. Wegen der Anna bin ich geblieben. Aha. Die hab ich gern, die hab ich narrisch gern. Aber was die wohl jetzt von mir denkt? Die wird sagen: Loisl, bist du ein braver Bursch. Mach nur immer solche Sachen. Dann wird's uns im Leben niemals langweilig. Na, das sagt's bestimmt net. Aber Zenz, du weißt das doch, was sie gesagt hat. Ich möcht's gern wissen. Frag selber. Meinst du, dass ich mich trauen darf? Ja, freilich. Die wart doch schon drauf, dass der um den Hals fallen kann, weil's du so ein Fallott bist. Was bist denn so bös auf mich? Wem hab ich denn geschadet mit meinem Spiel? Am Pfleiderer wollt ich reinlegen. Und das hätt euch alle gefreut. Dass die Bürgermeisterin so eine Dummheit macht, das hab ich doch net ahnen können. Und warum wolltest du am Pfleiderer reinlegen? Mei, weil ich an die Anna denkt hab und weil ich gewusst hab, dass sie dem Haslinger helfen wollt. Ach so. Ja, Loisl, dann hast ja du das aus Liebe gemacht. Mei, dann bist ja du ein verliebter Spion. Ja, du, aber ist dir jetzt eingefallen, was du machen wirst, damit die Sache wieder in Ordnung kommt? Puh, das ist schwer. Ja. Der Pfleiderer wird jetzt, nachdem er schon mal reingelegt worden ist, doppelt vorsichtig sein. Ja. Aber Zenz, sag mir doch, was die Anna über mich denkt. Du, die straft dich mit Verachtung. Ja, ja. Geh nur zu, du. Und denk drüber nach. Ja, das tu ich auch. Ich hab alles gehört. Du, wer hat denn dir gesagt, dass du horchen sollst, ha? Jeder Verliebte horcht. Ach, Zenz, und jetzt weiß ich, dass mich der Loisl wirklich gern hat. Ja. Aber du, das hättst du ihm net gleich sagen brauchen, dass ich ihn mit Verachtung straf. Du, ich muss ihm jetzt helfen. Nix! Du bleibst da. Der braucht seine gerechte Strafe. So, so. Jetzt war's recht, das Gewissen druckt ihn. Dem Kerl glaub ich nichts mehr. Gute Lust hab ich und zeig ihn an. Nein, bitte nicht. Sieh, schau an. Was heißt denn das, Zenz, dass die um den Angst hat? Wirtin, dass du da noch fragen musst. Schau, die hat halt Angst um ihn, dass ihm was passiert. Das ist schon so auf der Welt, dass die größten Baze die allerbravsten Madel kriegen. Schau dir nur den Alten an. Und der Loisl, das ist der gleiche Hallodri, das ist, Jesus, wo ist er denn überhaupt? Ah ja, zu dem hab ich gesagt, er darf sich erst blicken lassen, wenn er die Sach wieder in Ordnung bringt. Na, nix da, das gang mir grad noch ab. Den will ich nimmer sehen. Mir reicht das, wie uns der Kerl zum Narren gehalten hat. Wenn er kommt, schmeiß ich ihn naus. Nein, das darfst du nicht tun. Ja, was ist denn los? Jetzt helfen Sie einmal die zwei. Hey, Anna, holen Sie mal den Loisl einmal her. Muss denn das wirklich sein? Mei, oh mei, ich glaub, das Madel hat sich verliebt in den Hallodri. Also, was es nicht alles gibt. Ach, so ist es. Sie und der Lois? Markus, nicht du und sie. Sophie, die sucht sich doch einen eigenen Mann. Nicht schon einen, der schon verheiratet ist. Ja, aber warum warst du dann immer so nett zu ihr? Wie denn? Hast du schon mal ein Mannsbild gesehen, das zu einem jungen, sauberen Madel nicht nett ist? Also, der Loisl ist nirgends zu finden. Aha, der hat das gespannt, dass ich ihn rausschmeißen will. Ja, aber ich bin froh, wenn ich ihn nimmer sieh. Aber wer hilft uns jetzt gegen den Pfleiderer? Da muss uns irgendwas einfallen. So ein Base darf doch nicht ungestraft davonkommen. Legt er meine Frau so niederträchtig rein und behauptet auch noch, ich hätt was mit meiner Sekretärin, mit der Anna. Ja, du, da musst dich aber schicken, der kommt bestimmt bald. Passt auf, ich hab mir schon was überlegt. Das könnte funktionieren. Wenn der Pfleiderer kommt, und er kommt bestimmt, na ja, der möcht doch seinen Triumph auskosten, nicht, dass er uns reingelegt hat. Dann müssen wir alle miteinander, alle recht mitleidig lachen. Ja, so lachen, dass er misstrauisch wird. Ja, dann stutzt er und glaubt, die lachen doch nicht umsonst. Und ich überleg mir dabei was, wie wir ihm die Grundstücke wieder zuschustern können. Darfst du das als Bürgermeister, jemand anschmieren, ha? Das mach ich doch nicht als Bürgermeister. Das mach ich nicht als Bürgermeister, das mach ich als Mann von meiner breiten Frau. Was? Von meiner geprellten Frau. Ach so, ja, und da darfst du lachen. Ja, das kann man keiner Amtsperson verbieten, dass er lacht. Also ich lach einmal bis zu meine Stockzähne hinten. Mei, ich habe so grenzenloses Mitleid mit diesem armen Pfleiderer. Ja, genau. So ist recht. So müssen wir lachen. Dann wird alles wieder recht. Wenn wir den Pfleiderer reinlegen können, das wär für mich das reinste Volksfest. Zenz, du gehst wieder, Anna, Sie auch, gell? Und ich überleg mir dabei was, wie wir ihm die Grundstücke wieder unterjubeln können. Ja. Komm, komm, komm. Ja, ich geh ins Büro. Und ich geh in meine Küche. Warte mal, warte mal, Markus. Ich muss noch was reden mit dir. Red bitte über alles mit mir, aber nicht über die Anna und über mich, ja? Schau, du hast mich noch gar nicht geschimpft wegen diesem Grundkauf. Sofferl, da nützt doch Schimpfen auch nichts mehr. Und es ändert auch nichts mehr an der Tatsache. Ja, aber der Pfleiderer hat doch zu mir gesagt, dass du den Grund für die Anna kaufst. Das war doch gelogen. Da können wir ihn doch anzeigen. Hat das wer gehört außer dir? Na? Also, da braucht er bloß sagen, das stimmt nicht, dann kannst du überhaupt nichts machen. Ja, aber ich hab's doch nur gemacht, weil... Jetzt brauchst bloß nur sagen, aus Liebe zu mir hast du dich vom Pfleiderer ausschmieren lassen. Das ist schon so. Oh. Und wenn du jetzt mir sagen darfst, Markus, dass du mich noch genauso magst wie an unserem Hochzeitstag, dann darf mich das narrisch freuen. Was ist denn mit dir los, Sofferl? Du balzt ja wie ein junges Madel. Also wenn so was die Anna sagen darf zu dem Ihren, dann kann ich das verstehen, aber du... Aha. Bei der Anna wär das natürlich wieder was anderes, gell? Zu ihrem sagen würde, nicht zu mir. Na, da kann man's verstehen, die ist jung und dumm. Und ich bin nicht mehr jung, bei mir versteht man's nicht. Na, du bist nur mehr dumm. Was? Sofferl, geh. Du bist doch genauso recht, wie du bist. Eine andere möcht ich doch gar nicht. Magst mich doch noch? Ja, natürlich. Sonst hätt ich dir doch schon längst den Kragen umdreht. Du weißt ja, den Grund andrehen hast lassen. So was kann man nur aus Liebe verzeihen. War der Loisl schon da? War der Loisl schon da? Na, der kommt auch nicht mehr. Na, das glaub ich nicht, das gibt's nicht. Der kommt bestimmt wieder. So, meines. Was glaubst denn du, Sophie? Also mir wär's auch lieber. Dann wär die Anna beschäftigt und hätt keine Zeit mehr für andere. Mein Gott, geht denn das mit dem Eifern schon wieder los? Jetzt hör doch endlich einmal auf. Zenz, du glaubst doch an den Loisl. Ja, bis zu einem gewissen Grad schon, ja. Oh, das ist jetzt schon saudumm alles. Also ich vertrau ihm. Mei Madel, wenn's das du nicht darfst. Ach, es ist ein Greiz mit den Mannsbildern. So leicht kunnt man's entbehren, wenn man's nicht so notwendig brauchen darf. Mein Gott, das gibt's doch nicht. Der Loisl, der kann doch nicht einfach so weg sein. Psst, Anna! Loisl! Oh. Ach du, ich hab's gewusst. Was hast gewusst? Ja, dass du wieder kommst. Alle anderen haben geglaubt, du bist weg. Aber du nicht. Nein. Pass auf, ich hab ein Telegramm aufgegeben. Und dann war ich beim Haslinger. Ja, der war aber leider nicht da. Jetzt hab ich ihm hinterlassen, dass er da herkommen soll. Anna, du musst mir helfen. Du musst dem Bürgermeister sagen, dass er dem Pfleiderer andeuten soll, dass die Straße deswegen kommt, weil eine Fabrik gebaut wird. Von mir nimmt er doch keinen Rat mehr an. Und ich will doch der Wirtin wieder zu ihrem Geld verhelfen. Ach, Loisl, ich bin ja so glücklich, dass du wieder da bist. Ja, da ist er ja, der Lois. Aber nimmer lang. Lois, schau, dass du weiterkommst, dich kann ich da nicht mehr brauchen. Wirt, einen Tag möcht ich noch gern da bleiben. Nix! Mir langt des schon, wie du uns für en Narren gehalten hast, Schleichte. Ach, bittschön, Herr Bürgermeister. Also Markus, mir wär's auch lieber, wenn er da bleibt. Sag einmal, eiferst du schon wieder? Der Pfleiderer, der Pfleiderer is in der Gaststube draußen und gibt an wie ein Stein voll kranke Affen. Dann schaust, dass du weiterkommst. Lois, der braucht wieder eine Runde Zehn und die auch nicht so viel. Ja, komm, Lois, wir gehen raus in den Wirtsgarten, gell? Darf ich jetzt reinholen, damit wir den Schlacher anfangen können? Natürlich, rein damit! Wirt, Wirt, und wenn er nicht mag, dann trag ihn rein. Brr, den bring ich schon rein. Jetzt sollt alles gut ausgehen, gell? Ja, ja. Ja, Herr Bürgermeister, der Loisl hat mir was gesagt für Sie. Hören Sie mir mit dem auf. Von dem will ich nichts mehr wissen. Ach, bittschön, jetzt hören Sie mich doch an, Herr Bürgermeister. Na, also ich glaub nicht, dass sich der Pfleiderer, nur weil wir lachen, irritieren lässt. Ja, und drum meint der Loisl, Sie sollen ihm so ganz nebenbei sagen, dass die bewusste Straße wegen einer Fabrik gebaut wird. Ja, das ist doch eine großartige Idee. Ah, das ist nicht schlecht. Ja, ich sag ja, der Loisl ist ein intelligenter Bazi, gell? Ja. Ja, aber wie geht's dann weiter? Ja, ach, da verlass ich mich ganz auf den Loisl. Geh weiter, geh weiter! Lass dich nicht so ziehen! Geh weiter, geh weiter! Schaut's an! Is er net ein netter Teil für unsern Pfleiderer? Is doch das ein blödes Weib, ha? Ja, aber der Blödeste bist schon du. Ihr könnt ja lachen auch noch. Das kann ich auch. Ja, ich lach auch. Ja. Jetzt lasst's mich mal mit Pfleiderer allein. Ja, na, dann komm, komm, komm. Wirt, gell? Und wenn du uns brauchst, wir sind jederzeit einsatzbereit. Bürgermeister, du kannst sagen, was du magst. Es hat alles seine Richtigkeit, du kannst mir nicht an. Du hast mich so viel angelogen wegen dem Grundkauf. Hast du da einen Zeugen? Ich brauch keinen Zeugen. Pfleiderer, ob du das glaubst oder nicht, aber diesmal hast du dich selber ausgeschmiert. Ich glaub's gleich gar nicht. Oh, mein Pfleiderer. Wenn du wissen darfst, was ich weiß. Bei mir plagst du umsonst. Das sagst doch du bloß, damit ich nicht merken soll, wie er da stinkt. Ja, mir stinkt er doch gar nicht. Ich hab ein sehr gutes Geschäft gemacht. Ja, geh weiter. Hast du heute schon geklopft dafür? Ah, meiner Frau sag ich nichts. Ah, nein, aber mir sagst du's, gell? Weil ich ja leicht zum Ausschmieren bin. Ja. Wirt, ja, darf ich endlich rein? Ich möcht doch sehen, wie er sich ärgert. Der glaubt ja immer noch, dass er das Geschäft gemacht hat. Ja, glauben kann er's. Du, bei manchen dauert's lang, bis merken, dass sie die Breiten sind. Du Pfleiderer, du bist ja so ein armer Teufel, gell? Aber zum Glück warst du's nicht. Ja. Weißt, Wirt, manche sind dumm geboren, haben aber was dazugelernt. Aber er hat's Lernen versäumt. Für die bin ich alleweil noch gescheit genug, gell? Meinst du, meinst du, das ist ein Fehler? Jesses, die Leit werden lachen und werden sagen: „Endlich hat sich der Oberbazi, der Pfleiderer, selber ausgeschmiert.“ Jetzt red halt einmal vernünftig. Was war's denn eigentlich, ja? Ja, er möcht mich ausfragen, er. Weiß es schon der Pfleiderer? Na, na, der weiß noch nicht, dass er der Geprellte ist. Ach, das tut mir aber leid. Begreift ja so schlecht. Ja, ja. Redet der auch so daher? Ja, also ich muss wieder in meine Küche. Ja, jetzt muss ich auch wieder mal was sagen. Pfleiderer, was meinst eigentlich, was wär, wenn die Straße jetzt doch wegen einer Fabrik gebaut werden tät? Ich glaub dir nix. Ja, wenn sie aber dann doch eine Fabrik bauen, na, die bauen doch nicht umsonst so eine große Straße. Wen, wen? So was glaub ich nur, wenn ich das schwarz auf weiß sehe, alles andere ist ein dummes Gered. Bürgermeister, wenn du den Pfleiderer reinlegen möchtest, musst du ein bissel früher aufstehen. Jetzt geh hinaus in dei Gaststube und kauf ein Maß, damit du wenigstens ein bissel ein Geschäft machst. Und wenn dir wieder was einfällt, dann brauchst du mich bloß holen, gell? Pfleiderer reinlegen, das bringt ja gar keiner nicht fertig. Schafft's halt, der Pfleiderer, der beißt uns nicht an. Also, da kann uns jetzt nur noch der Loisl helfen. Der Loisl, der Loisl, der ist für Sie scheinbar das Evangelium. Haben Sie einen wirklich so verkauft, diesen Kerl? Na ja, Wenn er's nur wert ist. Ganz bestimmt. Ich glaub, dass er alles wieder in Ordnung bringt. Holst du den Loisl? Ja, ich schrei ihn sofort. Loisl, komm mal rein! Schon wieder einer, der einen Loisl braucht. Was möchtest du von ihm? Er hat mir hinterlassen, ich soll unbedingt zu ihm kommen. Ah, Haslinger. Ja? Gut, dass du da bist. Ja, was? Hast du das Telegramm dabei? Freilich. Was bedeutet denn das? Lies einmal vor. Komme wegen Fabrikgelände, zahle jeden Preis. Was ist denn das für ein Telegramm? Wer hat denn das geschrieben? Das hab ich am Haslinger geschickt. Das muss der Pfleiderer lesen, dann werd ihm anders. Dann will er auch den Grund wieder. Haslinger, du musst uns helfen. Ich hab dir geholfen und jetzt musst du uns helfen. Ja, das tu ich doch gern, wenn wir dem Pfleiderer den Oberbazi ausschmieren können. Was muss ich denn da? Du musst ihn neugierig machen. Du musst ihm sagen, dass die Straße deswegen kommt, weil eine Fabrik gebaut wird. Das hab ich ihm doch schon angedeutet. Ja, das war gut. Wenn er schon ein bissel was weiß, dann werd er neugierig und dann gehört er der Katz. Aber ob das ausreicht, dass der Pfleiderer anbeißt? Ja, das ist am Haslinger sei Sach. Er hat's Telegramm. Ja, aber wenn ihm der Haslinger das Telegramm bloß hiehält und davon redt, das nützt doch nichts, da beißt er doch nicht an. Ah, an das hab ich schon gedacht. Der Pfleiderer, der muss so neugierig gemacht werden auf das Telegramm, dass er vergisst, sich zu erkundigen, ob das auch stimmt. Haslinger, du musst uns helfen. Kannst du ein Reischerl markieren und dabei narrisch sein? Wenn's dem Pfleiderer an den Kragen geht, dann kann ich alles. Gut, pass auf. Du musst immer von dem Telegramm reden und an die Brusttaschen hinglangen, wo du das auch drinnen hast, gell? Ja. Und dann musst du in deiner Wut vom Pfleiderer verlangen, dass er dir den Grund wieder zurückverkauft. Ja, weil du doch jetzt so einen Schaden dadurch hast. Und der Teufel soll mich holen, wenn dir der Pfleiderer das Telegramm nicht rauszieht und liest. Und dann gehört er uns. Meinst du nicht auch, Wirt? Also, Loisl, du bist doch ein ausgekochtes Schlitzohr. Ich glaub immer, du hast die Lumperei studiert, hä? Ich muss doch am Pfleiderer beweisen, dass ich nicht umsonst bei ihm in die Lehr gegangen bin. Ja. Du, Loisl. Loisl, machst du bei mir später auch solche oder ähnliche Sachen, hä? Ich mein. Ich weiß schon, was du meinst. Nein, nein. Die Lumperei da, die mach ich nur wegen dir. Brauchst nimmer weiterreden. Ich weiß schon. Ey, Haslinger, pass auf, jetzt kriegst du eine Flasche Schnaps in die Hand. Das schaut besser aus, dann wirkt's vielleicht ein bissel. Du, und jetzt zeig mir einmal das, wie das ist, wenn du ein Reischerl markierst. Ach so, ja. Und vor allen Dingen so richtig narrisch bist. Gut, also passt auf. Her mit dem Pfleiderer! Her damit! Ich hab ein Telegramm für ihn! Da drin hab ich's! Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Mach nur weiter so, ja? Gut, und immer an die Wut denken. Was redst du so viel? Nein, jetzt noch nicht. Nicht? Ja, jetzt holt's mir den Pfleiderer. Ja, freilich, ich hol ihn sofort. Loisl, wir gehen raus. Wir schauen uns die Gaudi von draußen an, gell? Also, Haslinger, mach's gut. Nicht jetzt saufen, Mensch! Jetzt freu ich mich direkt auf den Hollerlumpen. Ja, der Haslinger. Alter Spezi, wie geht's dir nachher? Das geht dich einen Dreck an. Was? Ja, du Oberlump, du. Gib mir sofort mein Grund wieder. Her damit! Ich möcht ihn wieder! Ich brauch ihn wieder! Sag einmal, bist du narrisch geworden, hä? Mein Grund gib mir wieder! Sofort gibst mir zurück! Haslinger, du bist doch froh, dass du ihn los hast. Und ich auch. Ich hab ihn der Wirtin aufgehängt. Ja, bist du nicht noch blöder? Nur sehr schlau. Schlauer wie ihr alle miteinander. Ich hab ja bloß eine Straß verkauft. Ja, du Depp, du Dorgaff! Die Straß wird doch deswegen gebaut, weil auch eine Fabrik gebaut wird. Was? Jetzt sagt der das auch. Ich sag's nicht bloß, ich hab's schwarz auf weiß. Da drin hab ich's. Zeig's her, lass mich's lesen. Dir zeig ich nix, du Gauner. Aber da drin hab ich's, das Telegramm. Und drum brauch ich mein Grund wieder. Ich möcht auch mal zu die Obern gehören. Jetzt kriegen die das Fünffache dafür. Na, so ein Unglück. So ein Unglück. Hey, Haslinger, jetzt geh weiter, jetzt reg dich nicht auf, Haslinger. Ha? Beruhig dich. Weißt was? Ja. Jetzt gehst du naus in die Gaststube und kaufst dir ein Maß auf meine Kosten, gell? Komme wegen Fabrikgelände, zahle jeden Preis. Ja, bin da ich ein Depp. Ja, bin ich nicht das größte Rindviech, das umeinander läuft. Ich muss der Wirtin den Grund wieder zurückkaufen. Der Grund muss wieder her. Wirtin, Wirtin, komm her, da kumm mal schnell raus ins Nebenzimmer. Die muss ich jetzt überrumpeln. Was is denn, Pfleiderer? I hab ko Zeit. Wirtin. Ganz durcheinander bin ich. Ob's das glaubst oder nicht, ich hab heut Nacht nicht eine Minute nicht geschlafen. So regt mich das auf. Geh, geh. Weil ich dir dem Haslinger sein Grund naufgehängt hab. Ich vertrag's einfach nicht mehr, dass die Leut zu mir Bazi sagen. Pfleiderer, darf ich lachen? Ja. Nein, es ist mir ernst. Wirtin, machen wir's kurz. Ich geb dir deinen Scheck und du gibst mir meinen Schrieb und alles ist wieder in Ordnung. Ja, Pfleiderer, da bin ich dabei. Ich komm gleich wieder, gell? Bist ein guter Mensch, Pfleiderer. Ja. Bis gleich. So, legst dich nieder, jetzt is mir warm geworden. Das wird ein Geschäft werden. So, Pfleiderer, schau her. Da ist jetzt dein Schrieb, gell? Schau her, Wirtin. Und da hast du deinen Scheck wieder. Und alles ist in Ordnung, gell? So, und den zerreiß ich jetzt, gell? Dann ist er nämlich nichts mehr wert. Wirtin, ich dank dir, gell? Jetzt kann ich wieder ruhig schlafen. Ja, Pfleiderer, und ich auch. So, und jetzt dürft's alle wieder reinkommen. Haben wir ihn gefasst? Können wir jetzt endlich über ihn lachen? Jetzt kennt's nicht mehr über mich lachen. Ich hab der Wirtin den Grund wieder abgekauft. Jetzt gehört er wieder mir. Und ich verkauf ihn gut, das kennt's mir glauben. Gut sauber haben wir dich reingelegt. Was? Das mit deiner Fabrik stimmt ja gar nicht. Was? Merkst du das jetzt, dass du der Ausgeschmierte bist? Ja, der Haslinger, ich hab das Telegramm gelesen. Ja, Pfleiderer. Ja, was denn für ein Telegramm? Das, was der Haslinger in der Taschen drin gehabt hat. Ja, du Oberbazi, du. Jetzt können wir dich anzeigen, weil du gegen das Briefgeheimnis verstoßen hast. Weißt du, ein Telegramm kann jeder aufgeben, aber deswegen muss es noch lang nicht stimmen. Telegramm hat Läusel geschickt und auch bezahlt. Ja, Läusel, du Schlawack, du, das hast mir du eingebrockt. Lass den Läusel stehen, Pfleiderer. Der kann doch nichts dafür, dass du so blöd bist. Weißt du, schwerhörig sein wird einem verziehen, aber Blödheit wird bestraft. Lass dich anschauen. Pfleiderer, du bist ein selten blöder Jahrgang.